Salü zusammen, das ist der Rufus und herzlich willkommen zu einem weiteren Video. Es hat leider ein bisschen länger gedauert, bis wieder mal eins kommt. Ich bin 2 Wochen im Wallis gewesen, wollte ich eigentlich daran arbeiten. Aber die Internetverbindung, sprich über das iPhone, hat mich ziemlich im Stich gelassen. Letztes Wochenende bin ich 3 Tage in München gewesen und gestern war eine Hochzeit gewesen und dann hatte ich noch eine Ausbildung gehabt. Und ja, dann hat man relativ wenig Zeit, um auch noch zu zocken und so. Heute bin ich ziemlich, ziemlich verkatert. Dementsprechend war die Hochzeit super gewesen. Genau, ich wollte eigentlich schon länger eben ein Video machen und jetzt habe ich aber gefunden, ich muss unbedingt wieder eins machen, weil sonst wären es dann wieder 9 Monate. Und habe jetzt einfach entschlossen, es wird ein bisschen ein kürzeres Video, es sind etwa 3, 3,5 Minuten so. Ich glaube, das schaffe ich in meinem Zustand auch noch knapp. An dieser Stelle möchte ich mich ganz, ganz herzlich bedanken. Ich habe nicht gedacht, dass so viele Leute noch aktiv sind auf YouTube und unser Video dann auch noch schauen, so positiv bewerten und so viele liebe Kommentare schreiben. Das habe ich richtig aufgestellt und richtig Freude gehabt daran. Mr. G hat sich dann auch wieder gemeldet und gesagt, das sei super, er schaue, dass er vielleicht auch wieder mal ein Video bringt. Ich weiss natürlich nicht, ich habe schon länger nichts mehr gehört von ihm. Nehme an, er hat es genauso streng wie ich. Aber vielleicht kommt dann wieder mal eins von ihm. Ich versuche, wie gesagt, mehr oder weniger regelmäßig Videos zu bringen. Jetzt ist sehr viel Zeit dazwischen vergangen. Zukünftig sollte es eigentlich nicht mehr so lange gehen. Eben, ich schätze mal so alle vielleicht 2 Wochen, alle Monate mal ein Video sollte ich schaffen. Es tönt für YouTube nach sehr, sehr wenig. Wenn ich YouTube schaue, wie gesagt, eben auch nicht mehr so viel, aber dann erwarte ich eigentlich schon, dass regelmäßig Content kommt. Die Erwartung müsste ich ja eigentlich auch mehr haben, dass regelmäßig Content produziert wird. Ich hoffe aber, ihr habt Verständnis für das, weil, ja, eben, ja, ich kann es einfach nicht besser einordnen im Moment, habe ich relativ viel zu tun, eben auch noch mit dem zweiten Geschäft, das ich gegründet habe, aufgebaut. Oder jetzt eben der Aufbau kommt. Aber ich glaube, das interessiert weniger. Zum Game-Hintergrund ist es MW3. Bei mir werden vor allem ältere COD-Teile wieder kommen, also MW3, COD1, Black Ops 1 wollte ich eigentlich sagen. An dieser Stelle, Robin und der Swiss haben ein Broad Commander, sehr empfehlenswert, sehr unterhaltsam immer. Merci für den Content, den ihr produziert, Jungs, super. Was soll ich sonst noch sagen? Eigentlich nicht mehr viel, außer dass es mir nicht so gut geht. Ja, aber das Video ist sowieso schon gleich am Ende. Es kommt sicher in nächster Zeit wieder ein Video, wahrscheinlich ein bisschen längeres, wenn ich dann wieder fit bin, nicht gerade von einer Hochzeit komme und nicht gerade 3 Tage Polterabend in München habe. So, das wäre es von meiner Seite. Ich wünsche euch noch ein schönes Wochenende, guten Start in die neue Woche und man hört sich. Ciao zusammen.